Wir werfen einen Blick über den Tellerrand und testen den nicht ganz so Mainstream-lastigen Offensivkracher T-Core Master X aus dem Hause T-Mount. Preislich liegt das in China gefertigte Gummi regulär bei knapp 50 €. Das Obergummi des Master X ist griffig. Auffällig sind die mittelbreiten, sehr dicht beieinander stehenden Noppen. Als Unterlage dient ein schwarzer, relativ feinporiger, 53 Grad harter Schwamm, der dem Geruch nach von Werk aus eine ordentliche Portion Booster abbekommen hat. Ungeschnitten kommt der Belag so auf etwa 66 Gramm. Im Dots-Test zeigt sich der Belag bei einem hohen Grundtempo wirklich bretthart. Die Griffigkeit scheint im mittleren Bereich zu liegen. Im frontalen Einkontern liefert der Master X einen sehr harten, direkten Ballanschlag. Das war sicherlich aber auch so zu erwarten. Ein sonderlicher Katapulteffekt setzt erst bei härteren Schlägen ein. Im Topspin-Spiel fällt vor allem der wirklich sehr flache Ballabsprung auf. Das Spin-Level ist zudem auf einem nicht ganz so hohen Niveau, wodurch sich wiederum die nur schwach ausgeprägt gebogene Flugbahn begründen lässt. Die sehr eng beieinander stehenden Noppen scheinen zu verhindern, dass das Obergummi tief in den Schwamm eintauchen kann. Wir vermuten, dass der Ball dadurch eben nur eine kleine Fläche von der Belagoberfläche berührt und dementsprechend deutliche Spin-Einbußen hat. Wohlgemerkt, diese Eigenschaft muss grundsätzlich natürlich nicht negativ aufgefasst werden. Man muss sich nur darauf einlassen und sie anzuwenden wissen. Etwas merkwürdig verhält sich der Master X im tischnahen Blockspiel. Hier muss man den Schläger schon relativ weit öffnen, da der Ball sonst aufgrund des erwähnten flachen Ballabsprungs schnell im Netz landet. Allerdings ist es bei passiven Blocks wirklich anspruchsvoll, diese flach zu retournieren. Erst bei aktiveren Blockbällen kann man die Bälle deutlich flacher und giftiger sowie natürlich sehr druckvoll platzieren. Die Öffnung auf Unterschnitt ist durchaus anspruchsvoll, bei richtiger Technik aber sehr druckvoll und durchaus mit Effet versehen. Das Spiel aus der Halbdistanz gestaltet sich aufgrund des flachen Ballabsprunges und der flachen Ballflugkurve äußerst anspruchsvoll. Hier muss man mit fast senkrechtem Schlägerblatt und viel Tempo nach vorne die Bälle übers Netz prügeln. Der Master X ist also ein enorm harter Offensivbelag, der sich wie kaum ein anderer durch einen ultraflachen Ballabsprung und eine sehr geradlinige Ballflugbahn charakterisieren lässt und somit unterm Strich gewiss nicht für jeden Spielertypen geeignet ist. Am besten passt der Belag wohl dann, wenn ihr mit viel Power aggressiv am Tisch agiert.